Heute ist Sissi´s Geburtstag. Sissi, ihr wisst ja, das ist die Spinne. Sie freut sich schon sehr, aber niemand denkt an ihren Geburtstag. Sie denkt, ihre Freunde wollen sie nicht mehr und feiern deswegen nicht ihren Geburtstag. Aber da liegt sie ganz falsch. Schaut doch selber. Nein, nein, nein. Heute ist mein Geburtstag. Ist doch toll, oder? Viele Geschenke und eine Torte. Wie ich das liebe. Ich bin so gerne mit meinen Freunden hier zusammen. Ich habe sie eingeladen, aber irgendwie wollen sie noch nicht kommen. Psst, da ist es sein, weil ich ein Video mache. Hallo, Morgen. Hallo, Angelika. Weißt du, was heute für einen Tag ist? Ähm, ah, ich weiß, das ist ein besonderer Tag. Ja, genau, nämlich der Schnickenschleif Wettbewerbtag. Was? Das ist aber, das ist nicht der oder nicht meiner. Hm. Naja, ich muss los wiedersehen. Hallo. Oh, hallo. Weißt du, was heute für ein besonderer Tag ist? Nein. Nein, nein, nein. Ist der für einer? Ach so, nein, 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 nein. Heute? Oh ja, ich weiß es. So. Halt im Moment, ich weiß es. Heute ist der schönste Tag, denn heute ist der Lackier- also der Schönheitswettbewerb. Oh, ich muss los. Ich muss den Pfannen machen. Na, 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 na. Was heißt den Tag in der Bühne, bitte? Hallo. Hallo, Blaubeere. Ich bin eine Ring. Weißt du, was heute für ein besonderer Tag ist? Nein. Nein, das weiß ich leider nicht. Was ist der Tag für Weihnachten? Ja. Habe ich. Eines. Ja. Die da, oder? Ja. Ja, ich weiß es. Blaubeer wird es. Bei meinem Onkel. Ich muss los. Ich muss los. Nein, das ist ein Wiesel. Oh, niemand denkt an meinen Geburtstag. Du weißt, was ist das? Das ist ein Wiesel. Die sind nur auf Spielbarn. Ja, und ich mache aber was dann. Oh, niemand denkt an meinen Geburtstag. Später am Nachmittag. Hey, komm mit. Willst du mitkommen? Wohin denn? Ja. Halt einfach die Augen zu. Okay. Happy Birthday to you. Marmelade im Schuh. Auf die Hose, in der Hose. Und noch. Und so sind Freunde. Sie überraschen dich jedes Mal. Und das ist sehr schön. Tschüss. Macht's gut. Und so, du wolltest auch so was? Ja. Auf die Hose.